klingelst du eigentlich so? Ja, das ist mein Glöckchen. Das hat meine Indianerin einmal in den Fuß gebunden, weil ich immer so leise war. Das ist Old Wolf, ein Trapper aus dem Wilden Westen. Eigentlich heißt er Werner, kommt aus Stuttgart. Und das bin ich, Antonia. So, was brauchen wir jetzt? Würste. Würste. Ja, wir brauchen Rindswürste und Bratwürste. Auf ihn warten 120 Cowboys, Trapper und, wie sie selbst sagen, Indianer. Hallo. Die Würste sind die Reserve, falls das Essen auf der Ranch knapp wird. Westernlager, mitten in Frankfurt. Ich wohne nur ein paar Straßen entfernt, aber unsere Welten könnten unterschiedlicher nicht sein. Sieht alles aus wie im Film. Für mich war die Westernzeit extrem brutal. Warum machen das die Leute? Ich will sie kennenlernen und ich bin auch schon ein bisschen aufgeregt. Macht ihr auch Nacktfotos? Von dir? Ja. Ja, dann Was sonst? Hosen runter. Oh Gott. Ich zeig dir nur mal meinen Körper mit 74, ich werde 75. Ich kann mich doch sehen lassen. Absolut nicht schlecht. Der erste nackte Oberkörper, nach 10 Minuten. Und was ich sonst noch sehe? Einen Haufen Knarren. Die ist, glaube ich, von 1910 sowas. Die ist original alt jetzt auch. Ja, das siehst du am Griff. Schau mal den Griff an. Ich kenne mich mit Waffen jetzt nicht so aus. Also man kann damit jemanden abknallen. Nein. Auch nicht? Ja, was denn jetzt? Das ist eine reine Blaspatrone, aber eine offene. Aber man könnte jetzt Schwarzpulver reinfüllen oder irgendwie sowas? Ja, und dann könntest theoretisch schon, ja. Sollen wir es so sehen, ja. Ja. Schon irgendwie ein bisschen gruselig. Was hast du für eine Waffe? Nichts Besonderes. Na, das ist zum Beispiel auch was Besonderes. Das ist ein Peacemaker mit einem langen Lauf. Das Ding ist 100 Jahre alt. Jetzt hast du den Peacemaker gesehen mit einem langen Lauf und jetzt schau schon mal den an, der wiegt nur mit 300 Gramm mehr. Das ist eine Originalwaffe. Die ist von Scharf umgebaut worden auf Platzpatronen. Kratzt es eigentlich an deiner Männlichkeit, wenn du jetzt nur noch Platzpatronen da drin hast? Überhaupt nicht. Nee? Ja, wieso denn? Ich weiß nicht, so scharfe Waffe. Das hat mit dem nur was zu tun, dass wenn du im Hobby... Das kratzt überhaupt nicht an der Männlichkeit. Im Gegenteil. Wie freut dir das? Ich habe mit dem Trick eigentlich... Ich bin ja ein friedlicher Mensch. Darum ist ja nur in unserem Hobby gehört ja das dazu. Okay. Weil wir leben ja 1850. Das macht mir ja nicht nur Spaß. Darum gehört ja sowas dazu. Wie Louis haben fast alle Männer einen großen Waffenschein. Also so, richtig auf. Dann drehe ich nach links oder rechts, ist egal? Achso. Ah! Der mit der roten Strickmütze ist Krümel, der Koch der Hammer Ranch. Er wohnt um die Ecke, verbringt wie die anderen 70 Vereinsmitglieder seine Freizeit hier. Historische Ereignisse spielen sie aber nicht nach. Ich helfe bei der Essensausgabe. Was haben wir jetzt hier? Was kann ich anbieten überhaupt? Wir haben einmal Chili Tex-Mex, Ja. also texanisches Chili, deswegen ist da kein Hackfleisch drin, sondern Fleischstücke. Okay. Es ist nämlich ein Irrglauben, dass die früher Hackfleisch hatten. Und dann haben wir noch einmal den Nudelauflauf. Gut. Weil der hat gestern so reißenden Absatz gefunden, dass man heute noch mal mit anbieten. Alles klar. Habt ihr was für Veggies? Nein. Alles klar. Nee, die haben sich im Hobby noch nicht so durchgesetzt. Ja. Die sind eher die Ausnahme. Ich würde dann Brötchen trocken essen. Für alle Fleischesser ist genug da. Die Reservewürstchen, die ich mit Werner gekauft habe, müssen wir noch nicht anbrechen. Darf hier noch was drauf sein? Was Scharfes oder griechischen Joghurt? Das ist jetzt mit Übernachtung, ne? Fast, ja. Bitte sehr. Na, wie viele Scheine sind das? 4? 4 Scheine, bitte. 4 Scheine. Ja. Das im Eros sind der billiger. Ja, na dann. Viel Spaß da. Ciao. Danke. Guten Appetit. Eros Center, ein bekanntes Frankfurter Bordell. Na, kann ja noch lustig werden. Das ist echt eine andere Welt hier. Es gibt sogar eine eigene Western-Währung. Im Tausch gegen Euro. Ja.
Warte mal. Die Western-Fans nennen sich selbst Hobbyisten. Sie kommen aus ganz Deutschland her. Was mir auffällt, es gibt nur wenig Frauen. Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. I come from Louisiana with a banjo on my knee. Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. I come from Louisiana with a banjo on my knee. Das sind die Pinkerton, die skrupellosen Privatdetektive im Wilden Westen. Ohne das Outfit sind die meisten Handwerker. Maurer, Schreiner, Dachdecker. Antonia, setz da hin. Okay. Da darfst du mal hier unserem Lüs aus Bayern bitten, hervorzutreten. Luis, der mir die Waffen gezeigt hat, betreibt eine Zimmerei mit seinem Vater und wird jetzt offiziell zum Pinkerton. Er ist der Nachwuchs mit 51. Wir haben jemand hier, der vor einem Jahr hier auftauchte, wie eine Eva im Paradies, aber ohne Schlange. Hier war er nämlich selber. Und seit einem Jahr nervt er uns, er würde gerne bei uns aufgenommen werden. Jetzt haben wir ihm alle schmutzigen Arbeiten, die von uns keiner mehr machen will, aufgetragen und er hat sie wunderbar gelöst. Ist fleißig, ja, saufen kann er auch, geizig ist er auch nicht. Ja. Und deswegen habe ich eine Plakette für ihn. Für Luis ist das was Besonderes. Ich finde Aufnahmerituale eher komisch. Ein dreifaches Hip Hip! Hurra! Hip Hip! Hurra! Hip Hip! Hurra! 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 Und fürchtet euch nicht! Aus! Eigentlich trinke ich wenig Alkohol, aber hier gehört's dazu. Herzlichen Glückwunsch zur Aufnahme. Auf Ex? Auf zweimal. Ja. Meinst du? Mach. Ich mach zweimal. Ich bin echt schnell angekommen. Aber dann zeigen sie mir Fotos von ihrem Arsch-Contest, inklusive Penisbild. Jetzt ging es darum, wer den schönsten Hinterteil hat. Wer hat mitgemacht? Du? Du? Du hast auch mitgemacht? Das ging unter dem Motto, wer hat das schönste Arschgesicht. Ja, so schlimm war es nicht. Aber interessant war es schon. Wie soll ich auf sowas reagieren? Ich will nicht wissen, wie die Ärsche von fremden Männern aussehen. Aber ich will auch keine Spielverderberin sein. Die Stimmung auf der Ranch ist ausgelassen. Irgendwie eine gute Atmosphäre. Die Leute kommen zusammen, trinken, haben Spaß. Aber ist das für Sie jetzt eigentlich ein Spiel wie Fasching oder meinen Sie das wirklich ernst? So ganz klar ist mir das noch nicht. Dein Kostüm ist mir ehrlich gesagt schon von weitem. Das ist eine Beleidigung. Wir haben keine Kostüme, wir haben historische Kleidung an. Okay. Kostümiert ist man bei Karl May irgendwo, aber normal. Steh mal auf, zeig mal. Sehr viel Beinfreiheit. Ja, das habe ich an. Ja, das hast du an. Das habe ich an. Aber es ist schön luftig, oder? Jetzt so im Sommer. Es sieht halt hier etwas nackig aus, aber es passt. Also ich bin komplett eingehüllt. Die Hobbyisten wollen also möglichst authentisch sein, sitzen aber auf Bierbänken oder spielen am Handy. Wie passt das zusammen? Es wird Nacht und ich bin froh, mal nach Hause zu fahren. Aber irgendwann will ich auch mal hier übernachten. Sockendieter, der mir zu Beginn seinen nackten Oberkörper gezeigt hat, bringt erstmal seine Texas-Flagge an. Für das Fest am Wochenende. Er heißt übrigens so, weil er seine Waffen immer in Socken transportiert. Ich bin zum Frühstück eingeladen. Bei Heinrich und seiner Frau Astrid aus Aschaffenburg. Du bist jetzt Cowboy, oder ist das deine Figur? Ja, eher der feine Cowboy. Der feine Cowboy. Ja. Wie seid ihr überhaupt ins Hobby reingekommen?
Ja, das war eine ganz coole Geschichte. Wir wollten unsere Kinder bespaßen. Wir waren im Harz im Urlaub und haben uns mal so umgeguckt, was es alles gibt. Und Pullman City, da könnten wir mal hin. Das ist die Westernstadt im Harz. Und ja, das hat uns so gut gefallen. Und wir sind da einfach hängen geblieben irgendwie. So, mich hat dann eigentlich fasziniert so die Kleidung. Und irgendwann hatte ich Lust, mir das alles selber zu machen. Und wenn ich mir mal was gemacht habe, was genäht habe, dann war ich ganz stolz drauf. Also deine Kleidung nähst du selber? Ja, soweit ich kann. Also ab einer gewissen Größe, da gibt es auch nicht alles zu kaufen und dann näht man sich da was. Wenn ich mich so anziehe fürs Wochenende, ist es noch für mich so ein Hineinschlüpfen. Ja. Was ist denn für euch so das Schönste am Hobby? Man kann sich zurückziehen und dann hat man lauter so Verrückten wie da drüben. Also, ja, zu denen wir ja auch gehören. Genau. Ne? Und das macht dann einfach Spaß. Also man flieht aus seiner gewohnten Welt. Ne? Die Hobbyisten nehmen ihr Hobby also unterschiedlich ernst. Für die einen ist es nur Spaß und die anderen fachsimpeln bei jeder Gelegenheit, was jetzt authentischer ist und was nicht. Auf ihre Outfits sind sie aber alle stolz. Warum trägst du eigentlich eine Mütze? Ist dir kalt oder ist es Teil des Outfits? Weil ich ein kanadischer Voyageur bin. Ah, das gehört wirklich dazu? Ja, das ist eine sogenannte Feierabendmütze. Und da ich ja hier bin, weil ich Feierabend habe, sonst soll ich ja arbeiten, trage ich natürlich eine Feierabendmütze. Und was bist du genau? Genau bin ich 63 Jahre alt und gelernter Koch. Voyageure, noch so eine Figur aus dem Wilden Westen. Das waren die Kuriere damals. Im echten Leben hat Krümel seinen Job verloren und hat es nicht so leicht, einen neuen zu finden. Er zeigt mir die Schätze der Handelskammer. Da schläft er auch, wenn er auf der Hammer Ranch ist. Wow. Das ist eine Long Rifle. Ja, long ist es. Ja, die Indianer fanden das toll. Und warum hat der weiße Mann das toll gefunden? Na? Ein Gewehr war immer so teuer, so viel Biberfelle, wie das Gewehr lang war. Ah. Halt mal fest, ich zeige dir jetzt mal ein normales Gewehr. Mhm. Ah, okay. Das war dann der Gewinn, den du den Indianern aus den Rippen genommen hast. Also Ausbeutung. Kann man sagen. Deswegen leben die heute in Reservaten. Dumm gelaufen, aber so ist halt das ganze Kolonialgehabe ja nicht nur in Amerika, überall gewesen. Siehst du das eigentlich kritisch? Das haben die Engländer in... Natürlich sieht man das kritisch. Ich meine, ich bin ja nicht blöd oder so. Dass wir das darstellen, hat ja nichts damit zu tun, dass wir das genauso gemacht hätten. Aber ihr stellt es ja irgendwie dar. Also ihr findet die Zeit ja gut, in der sowas passiert ist. Also ja, die Zeit finde ich gut, wo man noch das machen konnte, was man wollte. Ohne dass ich erst so einen Ordner mit Gesetzen gucken musste. Mhm. Damals haben sie gesagt, geh, mach. Mhm. Wie heißt das schön? Der American Way of Life. Mhm. Aber basierend auf Ausbeutung und Ermordung. Das ist nämlich dieses komische Denken, was heute überall stattfindet. Ich soll mich auseinandersetzen, dass irgendwelche Kinder in Timbuktu, was weiß ich, nichts zu essen haben. Brauche ich nicht nach Timbuktu. Gehe ich hier in Atzelberg. Da werden jeden Mittag 300 Kinder kriegen da zu essen. Ich muss die Welt retten. Nee, ich muss erstmal mein Land retten. Kannst du die Kritik gar nicht verstehen? Nee. Also gar nicht, Nee. gar nicht? Nee. Okay. Ich werde Zeugin eines Powwows, ein Tanz der Native Americans oder wie sie hier genannt werden, Indianer. Die Hobbyisten meinen das wertschätzend. Für mich ist diese kulturelle Aneignung eher schwierig. Weiße Menschen, die sich als Native Americans geben. Ist es heutzutage überhaupt noch okay? Hier hat wohl keiner ein Problem damit.
Als Kind habe ich mich auch mal als sogenannte Indianerin verkleidet, als Pocahontas. Aber jetzt würde ich das nicht mehr tun. Auch hier nicht, obwohl ich schon ein paar Mal gefragt wurde. Ich finde es rassistisch. Immerhin haben meine europäischen Vorfahren die Natives in Nordamerika verdrängt und ermordet. Das ist krass. Magst du ein Likörchen? Trinkst du einen mit? Ich bin mal wieder bei Louis. Das nehme ich an. Auf dein Wohl. Das ist ja nur ein Hobby. Weil jetzt trinke ich seit 4 Tagen. Jetzt ist wieder 6 Wochen Ruhe, wenn ich zu Hause bin. Warum machst du das hier eigentlich alles? Weil ich das lebe. Das ist mein Leben. Ich bin jetzt hier neu. Na, du bist schon 4 Tage da. Okay, ich bin schon ein paar Tage da. Aber es ist für mich trotzdem noch neu und ungewohnt. Und es ist für mich auch gewöhnungsbedürftig, dass sich erwachsene Menschen in so eine Kleidung begeben und dieses Hobby ausleben. Kannst du das verstehen, wenn andere Leute vielleicht sagen, das ist ein komisches Hobby, das ihr habt? Klar. Das behaupte ich aber vielleicht von den anderen auch. Ja. Wenn wir hier sind, wir sind alle gleich verrückt, sagen wir mal, oder? Gleich verrückt. Aber wer ist jetzt der Verrücktere? Ihr seid auch verrückt, oder? Weil ihr mich fotografiert. Wenn ich in Frankfurt so rumlaufe, sagen sie, ich bin nicht ganz sauber. Also verrückt. Aber ich glaube auch, dass die verrückt sind. Die haben heute einen Freizeitstress. Ich nicht. Weil das ist meine Freizeit. Ich tauche in meine Welt ein, da fühle ich mich wohl. Darum macht mir das Spaß. Das ist wirklich beneidenswert. Ich bin genauso eine, die Freizeitstress hat. Die Hobbyisten machen sich eine gute Zeit. Und ich fühle mich irgendwie auch echt wohl bei ihnen. Heute ist der Höhepunkt des Western-Treffens. Die offizielle Party fällt kleiner aus wegen Corona, obwohl Sommer ist und die Fallzahlen niedrig sind. Normalerweise kommen viele BesucherInnen. Die Männer zahlen 10 € Eintritt, die Frauen nichts. Und Daumen drauf. Daumen drauf. Mhm. Ne? Warte, so, so. Oh. Ja. Gut, oder? Doch so gut meine Stimmung in einem Moment auch ist, so schnell kann sie kippen. Einige haben mir gerade begeistert erzählt, dass auf der Hammer Ranch eine große Hells Angels Hochzeit war. Ich finde das gar nicht cool. Und dann noch diese Sprüche, zum Beispiel von Sockendieter. Wer grüßt die Hessen? Melanie oder ich? Antonia. Antonia. Fast. Hör mal, Liebes. Ich nenne alle Frauen Liebchen, Schätzchen, kleine, süße. Ein bisschen größer. Das ist immer richtig. Weißt du, was ich gerade gemacht habe? Warum machst du das? Weil ich die Namen immer vergesse. Ach so, Ja. eine wie die Ja, na andere. klar, logisch. Weißt du den Namen deiner Frau noch? Ja, Katharina. Ah. Sobald die Kamera aus ist, wird's deutlich derber. Mir ist nicht wohl dabei, vor allem, weil ich heute Abend im Gefängniswagen der Pinkerton übernachten werde. Ich bin froh, dass Werner mir den Wagen zeigt. Okay, Du gut. kannst schreien. Ja? Darf ich? Du kannst schreien. Aufpassen, aber im Hochlaufen. Ich mag Werner wirklich gerne. Er ist der Organisator, kümmert sich um alles und auch um mich. Klein. Nett. Aber auch, hier darf man keine Platzangst drin haben. Ja, das ist ja auch ein Gefängniswagen. Ja. Hier, zum Trinken schauen wir es da. Ja, und nicht zu knapp. Also hier kann ich weiter feiern. Ja. Und du weißt ja ganz genau, hier, wir trinken hier aus der Flasche im Gefängniswagen. Gläser sind gefährlich. Es wird spannend auf jeden Fall für mich hier drin. Das glaube ich. Aber zum Schlafen kommst du eh nicht, weil wir sind alle lang auf. Weil ihr Party macht? Oh ja. Okay. Cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in my cradle in them old cotton fields back home.
In Deutschland gibt es 20.000 Hobbyisten, schätzt Werner. Ganz schön viele, dafür, dass ich noch nie was von den Western-Fans gehört habe. Die sind total vernetzt. Überall gibt es Ranches. Allein hier in Frankfurt sind es 2. Und das sind so Momente, in denen es einfach nur schön ist. Trotz aller Kritik, die ich an diesem Hobby habe. Ich kann verstehen, was die Leute hieran mögen. Die Gemeinschaft ist schon ganz besonders. Das habe ich so noch nicht oft erlebt. I'm going to make me a big shot X. Trotzdem stört mich das Frauenbild hier. Warum machen die Frauen da mit? Darüber möchte ich mal mit Astrid sprechen, bei der ich frühstücken war. Es bleibt so ein bisschen so ein Hierarchieding, oder? Also ich meine, die Männer sind hier und die Frauen sind die, die es bestenfalls erwidern, wenn ein blöder Spruch kommt. Jede Frau kann den Mann so ein bisschen indirekt die Fäden ziehen, wenn man den Mann kennt. Das haben die Frauen damals mit Sicherheit auch gemacht. Es gab damals taffe Frauen, es gibt heute taffe Frauen. Aber es gibt mit Sicherheit auch Frauen, die Frau sein möchten. Trifft es auf dich zu? Mal so, mal so. Also heute zum Beispiel wieder diese Geschichte mit dem Zeltaufbau. Ja? Also da ist es einfach so, dass da mein Mann einfach weiß, wo er anzupacken hat und ich stehe dann nur da und halte die Stange. Ja? Und stehe dann halt 5 Minuten, dann halte die Stange und er wuselt außen rum und macht halt alles fest. Ja? Also so ein bisschen das traditionelle Rollenbild, der Mann macht und die Frau unterstützt. Warum nicht? Ich finde es schön. Außer mir scheint sich jeder mit der klassischen Rollenaufteilung zwischen Mann und Frau wohlzufühlen. Woran liegt das? Vielleicht sollte ich toleranter sein. Meine Nacht im Gefängniswagen steht an. Mal schauen, ob ich wirklich so wenig Schlaf bekomme, wie Werner vermutet hat. Die Nacht war kalt und kurz. Später am Abend gab es am Tisch der Pinkerten noch Wetten darüber, wer mich alles heimlich gegen meinen Willen im Gefängniswagen besuchen darf. War kein schönes Gefühl, sowas zu hören. Gefeiert haben die Hobbyisten bis 7:30 und aufgestanden sind sie wieder um 7:30. Die sind echt stabil. Aber die Kommentare von gestern kann ich nicht ausblenden. Und es geht direkt weiter. Ja, Sekt gibt es auch. Sekt und Weiber necket. Normalerweise würde ich auf solche Macho-Sprüche sofort was erwidern. Aber hier habe ich irgendwie Hemmung. Und das nervt mich selbst an mir. Prost. Ich muss immer ständig saugen. Mit Louis will ich mal drüber reden, was das eigentlich soll. Mir ist aufgefallen, dass bei euch, zumindest bei euch am Tisch, immer die heftigsten Macho-Sprüche fallen. So, ja, wer mich im Gefängniswagen besuchen darf. Ach, das ist doch... Auf wessen Matratze ich schlafen darf. Also mir ist einfach nur aufgefallen, dass die letzten Tage einfach wirklich viele Sprüche da kamen. Ja, du musst eins merken. Ich werde auf dich aufpassen bis zum letzten Tag, bis du wieder abreißt. Wie ich ein Gentleman bin. Das... alle, wo jetzt die schwarzen Dinge ran haben, die passen auf die auf, das glaubst du gar nicht. Aber erstmal geben Sie mir als Frau ein gutes Gefühl. Das ist ein dummer Spruch. Und wenn so Sprüche kommen, ist es einfach nur euer Witz. Ja, halt hops genommen. Verstehst? Ja. Also nein, aber ja. Na, was hops genommen? Du musst, wenn einer einen dummen Spruch macht, kannst du auch Retour geben, oder? Du bist doch nicht 2 Jahre alt, oder?
Und wenn es nicht funktioniert, kommst du halt dann zu mir und dann sage ich, es wird dann schon passen. Am letzten Tag bin ich bei Sockendieter und seiner Frau Katharina eingeladen. Sockendieter, der mit den Waffen und der Texas-Flagge. Er wirkt wie ein echter Südstaatler. Wie hat sich denn für dich Amerika in den letzten Jahren verändert? Schon allein durch den Präsidenten, den die Zum haben. Beispiel, ja. Das ist ein Witzbold, ist das. Ja? Ja. Du bist kein Trump-Anhänger? Ich kann nur über den nur lachen. Ich kann über diesen Mann nur lachen. Ich dachte jetzt, wer Texas-Fan ist, ist irgendwie zwangsläufig auch Trump-Fan. Nee, um Gottes Willen. 3 Tage. Damit hätte ich wirklich nicht gerechnet. Und ehrlich gesagt auch nicht, dass Sockendieter so eine coole Frau hat. Wo habt ihr euch eigentlich kennengelernt? Du, darf ich dir das erzählen? Ja, bitte. In 2 Minuten. Ich lebe Magen, ne? Die Lords hatten einen Auftritt und sie saßen in der ersten Reihe. Und ich konnte oben runter gucken, war noch Vorhang zu und so. Und denke ich, baut sie gut aus. Sie war noch keine 18 und ich war so. Wie alt war ich? 20? 3 Jahre älter. Ja, ich war. Ich bin heute 100 Jahre älter auf. Nach einem Kneipenabend hatte Sockendieter seine Papiere bei Katharina am Rheinland vergessen. Um sie abzuholen, ist er extra aus Berlin zu ihr geflogen und ist für immer dort geblieben. Und was magst du an ihr 2 besonders? erwachsene Kinder, wir haben einen Sohn. Hallo. Entschuldigung. Was du an ihr besonders magst? Um Gottes Willen. Also jetzt schätzt mir meine Frau alles. Ihre Frechheit mir gegenüber. Mich unterzubuttern. Kann sie das? Schafft sie das? Ja. Guck mal, wir leben jetzt seit fast 20 Jahren 24 Stunden am Tag zusammen. Wirklich, es ist so. Wir machen alles gemeinsam. Und unsere Freunde, die uns kennen, die sagen mal, was macht ihr eigentlich? Hätte ich meine Frau längst erschlagen. Da sag ich, dann macht ihr was falsch. Wir brauchen einander. Das ist schön irgendwie. Es ist aber so. Hört sich an wie eine Liebesgeschichte. Wenn ihr wollt, könnt ihr da einen Film von drehen, aber da will ich die Kohle haben. Er ist schon was. Aber es ist schön, sowas zu hören, oder? Vom Partner? Der Dieter hat mich einmal in den 52 Jahren überrascht. Als ich so krank wurde und er war für mich da. Wenn ich ihn nicht gehabt hätte, das hätte ich nicht geschafft. Und das ist noch nicht so lange her und ich fand das einfach toll. Hätte nicht jedermann gemacht. Tut mir leid. Nee, gar nicht. Das heißt einfach, ne, in guten wie in schlechten Zeiten. Aber dann kommt eine Situation, da kannst du dann beweisen, ob du das auch kannst. Und das hat er. Ich hatte gar nichts anderes vor. Sockendieter, sich nie zu schade für einen anzüglichen Spruch, ist vor allem ein warmherziger Ehemann. Damit hat er mich nochmal überrascht. Die gut aussehenden kommen nach hinten. Ja. Ich gehe nach vorne. Das traditionelle Abschlussfoto. Wir sind kein Fußballverein, hör mal. Und mach den Hut gerade. Du hast eine Kerbe im Hut. Nach all der Zeit ist es für mich immer noch ein schräges Bild, diese Männer in ihren Outfits. Bauch rein, streng gucken, ernst. Keine Tränen. Auf die Pike und ein Dreifaches. Danke, sehr schön. Ihr Wilder Westen ist nicht brutal, sondern ein Ort der Gemeinschaft. Danke. Und jetzt würden wir gerne die Damen dazu holen. Die Schönheiten, die uns heute diese Nacht, meine Damen, wenn ihr jetzt freundlicherweise... Die Damen, wenn die Damen vielleicht dazukommen würden. Darf ich dich noch mal dazu bitten? Mich? Ja, bitte. Ja, du bist uns so ans Herz gewachsen. Ja, wir brauchen dich auf ein Foto. Na, wenn du das nicht richtig gemacht hast, werden wir dich überall finden. Wir kennen deine Adresse. Noch nicht, aber später dann, weißt du? Dankeschön. Der Hamster ist ein Stachelschwein. Duda, Duda. Der Hamster ist ein Stachelschwein. Während meiner Zeit hier hatte ich so unterschiedliche Gefühle. Einige Rituale fand ich echt komisch und politisch stimme ich mit den meisten sicher nicht überein. Ich hätte es selbst vorher nicht gedacht. Aber sie sind mir auch ans Herz gewachsen.
schreibt.